Deutschland gewonnen. Nun gilt es, das deutsche Volk zu gewinnen. In this film, I'm going to show you 3 examples of Hitler talking normally. Each example is different. One is Hitler talking publicly, but in his normal, everyday speaking voice. It will also show him switching to his loud statesman voice, his stage persona. The second is Hitler in a semi-private conversation, where he is aware that he is being filmed. And the last, a completely private conversation, where he is totally relaxed, himself and chatty. The essential point was that the German public saw a strong leader, and strength was demonstrated through a loud, haranguing voice and strong body language. The normal Hitler was not for public consumption. He speaks in a conversational tone, but ends with a strong verbal flourish to remind the public that he is the leader. Und das Schönste ist es für mich, der ich weiß, dass dieses wunderbare Regiment des deutschen Volkes und unserer Bewegung meinen Namen trägt. Halt! Und das Schönste ist es für mich, der ich weiß, dass dieses wunderbare Regiment des deutschen Volkes und unserer Bewegung meinen Namen trägt. Halt! In this next clip, Hitler holds court with a small group. Nur ein Punkt. In Süddeutschland, in Baden, wird diese Rhein-Tief-Ebene wird ebenfalls kultiviert. Wir haben sehr viel Land gewonnen heute, dadurch, dass wir gewisse Gebiete, die zurzeit vermoort sind oder die Sümpfe sind und so weiter, dass wir die eben durch den Arbeitsdienst kultivieren. A final example is Hitler chatting privately with Marshal Mannerheim of Finland. This was recorded without his knowledge or permission. Dass ein Staat mit 35.000 Tanks antreten kann. Wie gesagt, sie sind wahnsinnig geworden. 35.000 Panzer. Wir haben zurzeit über 34.000 Panzer vernichtet. Wenn mir das jemand gesagt hätte, ich hätte gesagt, wenn mir ein General von mir erklärt hätte, dass hier ein Staat 35.000 Panzer, die gesagt, Sie sehen alles doppelt oder zehnfach. Das ist Wahnsinn, Sie sehen Gespenster. Das haben wir nicht für möglich. Wir haben Fabriken gefunden, allein eine da in Kramaroskaya zum Beispiel. Das war vor 2 Jahren ein Bauer, wir hatten keine Ahnung. Heute ist dort eine Panzerfabrik, die in der ersten Schicht etwas über 30.000 und in den Vollausbau über 60.000 Arbeiter beschäftigt sind. Eine einzige Panzerfabrik. Wir haben sie besetzt. Eine gigantische Fabrik. Arbeitermassen, die allerdings über die Tiere leben. Im Donetsk-Gebiet. I hope you found this little slice of history quite interesting, and if you have, perhaps you'd consider subscribing to my channel. Thank you very much.